Sir Cedric Webster Hartwicker war ein britischer Film- und Theaterschauspieler. Über Jahrzehnte spielte er in Hollywood in zahlreichen Filmen profilierte Haupt- und Nebenrollen. Als Theaterschauspieler wurde er mit Hauptrollen in den Werken von Shaw und Shakespeare berühmt. Leben Cedric Hartwicker besuchte gegen den Willen seines Vaters die Royal Academy of Dramatic Art und absolvierte 1912 sein Bühn-Debut am Lyceum Theatre in London. Ein Jahr später, 1913, stand er zum ersten Mal in einem Stummfilm vor der Kamera. Im selben Jahre unternahm er auch mit der Theatertruppe von Frank Benson Turnereisen nach Südafrika und Rhodesien. Bereits 1914 erhielt er größere Shakespeare-Rollen am berühmten Old V.E.C. Theatre in London. Im Ersten Weltkrieg kämpfte Hartwick an der Seite der Briten und blieb bis 1921 im militärischen Dienst. Anschließend stand er jedoch ab 1922 erneut in Birmingham auf der Bühne. Seine Freundschaft mit dem Schriftsteller George Bernard Shaw ebnete Hartwicker den Weg nach London. In den Aufführungen, teilweise Uraufführungen vieler Short-Stücke verkörperte Hartwicker die Hauptrolle, was ihm zu einem Schauspieler von großem Ansehen machte. 1934 wurde er von König Georg V. zum Ritter geschlagen und somit in den Stand eines Söhrer erhoben. Diese Irrung war damals noch Schauspieler nur selten vorbehalten und Hartwicker erhielt sie im relativ jungen Alter von 41 Jahren. Zeitweise unterrichtete er auch zu Schauspielerei und Theater an der Cambridge University. 1936 emigrierte Hartwicker in die Vereinigten Staaten, wo er am Broadway an seine Erfolge in Großbritannien anknüpfen konnte. Er kehrte allerdings in späteren Jahren noch mehrmals für Schauspielauftritte nach Großbritannien zurück. Bereits in Großbritannien aber vor allem in Hollywood stand Hartwicker in zahlreichen Spielfilmen vor der Kamera. Oftmals verkörperte Hartwicker anspruchsvolle Charakterrollen und damit auch Schurken. So etwa den düsteren Frollo in William Dieterles Literaturverfilmung der Glöckner von Notre Dame nach dem Roman von Victor Hugo. Im Horrorfilm Frankenstein kehrt wieder von Universal Pictures spielte Hartwicker 1942 die Hauptrolle des Wissenschaftlers Ludwig von Frankenstein. Zwei seiner vielleicht bekanntesten Rollen spielte er in Hitchcock-Film. In Verdacht war er der strenge Vater von Joan Fontaine und in Cocktail für eine Leiche verkörperte er den nachdenklichen Gelehrten im R. Kentley, der von den Mördern seines Sohnes zum Dinner eingeladen wird. In Lawrence Olivier's Shakespeare-Verfilmung Richard III. spielte er 1955 den König Edward. Ein Jahr später agierte er als alternder Pharao in Cecil B., der Miers-Monumentalfilm Die Zehn Gebote. Ab den 1950er Jahren übernahm Hartwicker auch Gastrollen im Fernsehen. Als Filmregisseur und Filmproduzent beteiligte sich Hartwicker 1943 beim Episodenfilm Auf ewig und drei Tage. Cedric Hartwicker war zweimal verheiratet. Seine 1928 geschlossene Ehe mit der Schauspielerin Helen A. Pickett dauerte 20 Jahre. 1932 bekam das Ehepaar einen Sohn Edward Hartwicker, der ebenfalls als Schauspieler tätig war. Nach der Scheidung von Pickett heiratete Hartwicker 1950 die ebenfalls als Schauspielerin tätige Mary Skitt. Nach elf Jahren Ehe erfolgte 1961 die Scheidung. Der Schauspieler verstarb 1964 im Alter von 71 Jahren an einer schweren Lungenentzündung. Für seine erfolgreiche Karriere wurde Cedric Hartwicker mit zwei Sternen auf dem Walk of Fame geehrt. Seine 1961 in Zusammenarbeit mit James Brew entstandene Autobiografie trägt den Titel La Victorian in Orbit. The Irreverent Memoirs of Sir Cedric Hartwicker Filmografie 1913 Riches and Rooks 1926 Nelson 1932 Romexpress 1934 Jut Süß 1935 Die Elenden 1935 Becky Sharp 1936 Was kommen wird 1937 Green Light 1939 On Buru Rotheimer 1939 Stanley und Livingstone 1939 Der Glöckner von Notre Dame 1940 The Rewards of Virginia 1940 Tom Brown School Days 1940 Der Unsichtbare kehrt zurück 1941 Waffenschmuggler von Kenia 1941 Verdacht 1942 Der Unsichtbare Agent 1942 Frankenstein kehrt wieder 1943 Auf ewig und drei Tage 1944 Wilson 1944 Schlüssel zum Himmelreich 1944 Mission im Pazifik 1945 Das Bildnis des Turin Grey 1946 Ungeduld des Herzens 1947 Nikolas Nickelbeil 1947 Ivy 1947 Angelockt 1948 Qualen der Liebe 1948 Cocktail für eine Leiche 1948 Geheimnis der Mutter 1948 1948 Der Fall Winslow 1949 Ritter hängt der Schrecken der Tafelrunde 1951 Rommel der Wüstenfuchs 1952 Der Eiserne Handschuh 1952 Das Schiff der Verurteilten 1953 Salome Salome 1953 Kampf der Welten 1953 Das Schiff der Verurteilten 1954 Die schöne Helena 1955 1955 1955 Richard der Dritte 1956 Die Zehn Gebote 1956 Die Macht und ihr Preis 1956 Die Janne Kurtisane von Frankreich 1956 In 80 Tagen um die Welt 1957 1957 So enden sie alle 1957 The Story of Mankind 1961 zu 1962 The Gertrude Berg Show 1962 Fünf Wochen im Ballon 1964 Schlafzimmerstreit Werk Cedric Hartweke James Brew A Victorian in Orbit The Irreverent Memoirs of Sir Cedric Hartweke Astolto James Brew Merton & Co. London 1961